Herzlich willkommen zu «Zusammen im Zentrum», das Talkformat von der Plattform J. Heute reden wir über Theater vor allem, und zwar mit der Intendantin vom Theater an der Effingerstraße, Christiane Wagner. Willkommen. Schön, hier zu sein, Peter. Ich freue mich. Viel Grund zur Freude, aber auch Grund zur Trauer. Wir reden gleich drüber. Die Freude zuerst vielleicht, das sind 30 Jahre nun, 1996 wieder aufgegangen. Das war zuerst das Ateliertheater, wo auch Dürrenmatt selber inszeniert hat, seinen Besuch der alten Dame. Da durfte noch geraucht werden bei uns im Theater. Ja, nein, diese Zeiten sind zum Glück vorbei. Genau. Und dann Markus Keller und Ernst Gosteli im 1996 wieder gestartet. Und da gab es so einen Spruch: «Und der Vorhang hebt sich doch.» Der passt jetzt leider auch zur Trauer. Ja, ihr musstet einen schmerzlichen Verlust hinnehmen eines jungen Mitarbeiters, Sebastian Bestu. Bestu, ja. Gfeller, der an seinem Geburtstag, er wäre sonst 31 geworden, unerwartet verstorben ist. Und ich denke mir, die 10 Jahre, die er bei euch gearbeitet hat, vor der Bühne, hinter der Bühne, eine Regiearbeit ist angestanden, das Theater war sein Leben, nun ist es auch sein Tod. Das hat euch schwer betroffen gemacht. Ja, das betrifft uns sehr und es war völlig out of the blue, also es war wirklich völlig unerwartet, dass Bestu gestorben ist. Also wir haben's alle überhaupt nicht glauben können. Und wie du gesagt hast, er hat unheimlich viel gemacht an dem Theater. Er kam vor über 10 Jahren sogar zu uns. Markus Keller ist so sein Mentor immer gewesen. Es waren auch so wie seine zweiten Eltern, Markus Keller und Rosemarie Keller. Und